Die Aufnahme klappt? Ja, nur von der technischen Seite auf. Ich hab sie ein bisschen umgebaut und... Ich bin mir nicht sicher, ob die Aufnahme von der Lautstärke und so... Alles so richtig ist. Wie sieht ein Bild zu cool aus? Ein Lappen? Das wolltest du? Lass mich bei Neuer. Aber ich wollte gerade ja Death Note gucken, den Film. Ach, dann hab ich Sherlock geguckt. Die letzte Folge. Mh... Willkommen in der gewaltigen Liste. Was, jeder dritte Tag macht von ihm extra Schaden? Ja. Extra Schaden? 25% mehr. Und halten dich. Ja und macht 25% mehr Schaden. Das ist mir neu. Aber tut er wohl, wenn es da steht. Oh, fuck. Überall, die sind schon... Überall, die sind schon... Überall, die sind schon... Oh, ich krieg auch einen... ...nen Kicker. Ja, der kritet sogar dann. Wie eben ist der denn voll geil da auf ihm. Oh, mein Gott. Aua! Alter! Den nicht von ihm anspuckt. Wer ist junglet bei denen? Ruten. Ja, ich spiele noch. Uh oh. Ja, so rein. Ja, ich spiele noch. Ich hab dir noch ein paar Schaden. Der geht runter Ich weiß Ja, ich hab geüht Komm mit, dann versuch Ich bin relativ low Ich bin kalt, sag ich Egal, ich bin weg In dem Altar ein 80 Gold und so Das Feuer nervt mich, ey Nein, es ist eine Damagequelle fast Voll strong Der kauft sich einfach Items Das ist so unfair Der Wichser, Mann Der ist quasi gleich auf mit mir Ich glaube, ich habe eine Basin Ich glaube, ich habe eine Basin Missed Der geht runter Ey, der geht runter Feier ruhig Die Munkern hat keinen Knack mehr Die sind bei mir im Wald Komm her, komm her Komm her, komm her Dann Ich bin fast da Oh nein AHHHHH Nein Nein Genau der, der ran chargen könnte jetzt Na, das wird ja Die Wichser Riffen war low Ich bin ja in ihrem Wald NO Nein, ey Oh, wow Ich hab Super verfickte Huse, Mann Ein Hit, ein Hit, ein Hit Flash oder so? Alter ich hab kein Flash mehr Ey scheiße man Die Riven ist auch so kacke entkommen Ich hab keine Summoner Wie ist Riven gestorben? Riven ist im Jungle Verreckt Bei den Geistern hier so wahrscheinlich Der nimmt einen Noch dabei Morgana kommt gleich Wuan kommt auch Gar nicht drauf Riven ist in deren Wald Riven ist Ja Das ist wer Ich glaub ich kann ziemlich stark werden Wenn ich Hinter uns hinter uns Oh mein Gott alter Wieso genau auf mich drauf Missgeburt Nein Der scheiße Morana Snairs die ganze Zeit Ey scheiße man Stay slow Let's show him my ugly side Ahhhh I'm not heartless I love beating I'm not heartless I'm not heartless Riven corden zuerst Riven corden zuerst Können wir irgendwas machen oben Ja Kannst du suchen Hat hier unten noch Schild Ich weiß nicht ob hier unten Riven ist hier Ja pass auf Komm schon mal Ja Ich bin kein Problem Alter jedes Mal ey Danke. Danke. Oh Gott. Hilfst du mir? Ja, ich komme. Die traut dich nicht. Horn kommt aber runter. Dauert aber noch ein Weilchen. Ja, ist bei mir. Was macht der Probleme? Wer auch da? Wir haben auch gar nicht kurz verbraucht. Schatten an! Lauf wieder nach unten. Was? Riven kommt hoch zu mir. Ich muss zu euch, guys. Oh Gott. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Nimm meinen Wald, sonst holen die sich den. Riven ist wahrscheinlich sonst da rein. Da ist sie schon. Ey, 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 ey. Ey, ich hab keinen Mana. Scheiß drauf. Ja, dann fort. Ich hol mir den Wald. Sag's nicht nein. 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 Bevor sich Riven den holt. Was ist denn noch für Schaden, Alter? Das ist scheiße. Jetzt mach ich schon 37% alle drei Hits mehr Schaden. Ist das so? Voll viel, Alter. Morgana ist Mist. Oben auch. Wo sind die Wichser? Ich komm mal Top. Ich komm von hinten. Ich komm von hinten. Ich auch. Oh nein. Oh, Alter. Ich hab sie. Nein, die Void, Alter. Ich hab sie. Er hat dein Ding verfehlt, seine Ulti. Auf die Riven. Der Heal hat dir sein Leben gerettet, Alter. Jetzt bist du echt tot. Ein Scheiß bin ich. Der Top nehmen. Ab unten ist er schon down. Denkst du, warum muss ich die Hilfe? Der Top ist Top. Du Wichser. Egal. Ich hab Borg zusammen. Egal. Ich hab Borg zusammen. Egal. Ich hab Borg zusammen. Ich komm mit, äh. Ich komm mit, äh. Step on Top. Schild muss weggehen. Äh. Ja. Komm, der kommt. Hey, pass auf. Hier, hier. Jetzt hier. Easy life. Heading is loud. Oh Gott, Albo. Idiot. Idiot. Alex ist wieder old. Ich geh top. Hätte die Riven mich nicht gekillt? Hätte sie einfach nur ulti müssen. Tilted? Sind die vielleicht tilted? Ich dachte ich wäre eigentlich tot. Weil es waren so knappe Kills. Ich bin irgendwie nicht Fan vom Tank Hydra. Ich weiß auch nicht. Das war geil, ey. Oh, hier ist ein Riven. Ich mag das nicht. Aber ich muss das ja irgendwie bauen. Aus irgendwelchen Gründen. Ok. Ja, ist wohl so. Zwei oben. Einer kommt runter. Na ja. Wir haben gar kein Damaj. Riven kommt vielleicht runter. Pass auf. Und fehlt auch. Wartung noch 300 Gold, ich kann vas Westen. Ich brauch noch 300 Gold, kein Hightower. Oh Gott, ey. Ah, fickt euch, man. Wieso hätte ich mal gesnäht? Jedes Mal, man. Duskblade, Alter, Junge. Der Schick hat mit. Oh, nein, ey. Oh, der ist tot. Oh, das war so close, ne? Die rufen, die rufen. Die rufen, die rufen, die rufen. Dort. Meine Maus springt oft hier. Die rufen, die rufen, die rufen. Die rufen, die rufen, die rufen. Auf den Tisch springt das. Mach mal hin und her. Die rufen, die rufen. Die rufen, die rufen. Ah, nein. Die haben Schiss für mich Ja, ich bin damit Er hat sich geportet Er hat sich geportet Er hat sich geportet Ey Rui, bist du dabei? Er hat sich gepackt Er hat sich gepackt Ich komme Ich komme Oh, der Scheiss Towerhead Oh, ich wollte ihn blocken Nee, war nicht nötig Waren die Scheisse? Oder Woran liegt sie? Was ist denn? Hab ich gehört Schade Mach vor viel Schaden, alter Ah, Scheiss Morgana, alter Renn, Renn, beide Die Morgana chillt nicht so auf, man Jedes Mal, alter Ich muss dann nicht durch Danke Danke Du groß für dich von dir Ja Wir sind halt ein Team Dein Gold ist mein Gold Meins, aber nicht deins Nee Oh Shit Gut Höller doch Du hast doch Koloss ausgesuchern können Ja, ich hab Brauch erst draufgekriegt Danach nicht mehr Ja, pöllern sollen Kannst du hoch? Muss ich aufpassen, dass mir sich den Weg abschneidet Mit Hand Pass auf, ich sterbe Geil Die Morgana Die Morgana Die Morgana Die Morgana Die Morgana Die Morgana Ja, ich Alter, diese Scheiss-Wolz Nicht! Nicht! Er stirbt vom Kuh, oder? Ja Er stirbt vom Kuh, immer schön hinter ihm bleiben Oh Shit Oh Shit Ja, ich wusste es mein Shit Reicht nicht Jetzt Oh Ja Ich glaube die sind mad Einnehm, einnehm, einnehm Einnehm Geist Ey die Mose Was ist da unten jemand? Oh, rösen Ey, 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 ey Hier Jetzt nach oben, die Hure. Was ist der Arm? oder? Yo! Durch all den Dingern! Triff die Milch! Ey, was ist das denn? Wieso wählt ihr auf mich? Alter, helft mir mal! Ah, ich bin so tot! Nein, ich bin nicht tot! Bitch! Reicht schon! Abfahren, abfahren, abfahren! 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 Musst du sie greedy machen! Oh, sie wird! Ey, ey, ey! Oh, die fällt! Die holten auch da fast überhaupt! Kriegst du noch? Ich bin da, ich bin da! Ja, vielleicht auch noch! Ja, vielleicht auch noch! Wir wollen mit dem Dingstuck machen! Komm! Dieser blieb meine Ehe full life! Na ja, Flitsche! Äh! Kein Smite, äh! Kein Smite, äh! Ich bin da, ich bin da. Ja, ich bin da, ich bin da! Aber dieses Ding ist so schwer! Ich bin da! roof in der Schlacht von Lucien! Kirsten! Mh! Ich bin da mit dem, Ich bin da, ich bin da! Ich hab schon da was angekriegt. Ach, der nächste Hit war das. Wenn du im Busch bist oder so, ne? Ne, ne, ist halt jeder dritte Hit von mir. Gib mal, what? Oh, ich bin zu breit! Ne, du, du hast es eingenommen. Komm, komm, komm. Junge, ich hab das geplayt. Alter. Ich freu, ich mach nur für Engage. Die Ulti von den Kastleiter. Guck mal, das geplayt, Junge. Alter. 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 Scheiße, Mann! Ich hab mich auch im Gebäude. Ja. Einfach jeder dritte Hit. Voll unlogisch. Das ist ja kein Lifestyle. Das ist ein positives G. Wo ist die Morgana, Mann? Wieder herkommen. KGVP. Das ist ja kein Abschluss. Das ist ja kein Problem. Vielen Dank.